Sie haben zum ersten Mal ihre Schwester besucht, die in einer Großstadt studiert und schreiben zwei Freundinnen darüber. For the first time you have visited your sister who is studying in a big city. Beschreiben Sie, wie und wo wohnt Ihre Schwester, where she is living, how is the living condition. Und was haben Sie während Ihres Aufenthalts unternommen? What did you do there? आप पहली बार मिलने गए सिस्टर से बिग सिटी में, आपने क्या किया वहाँ पे? Und warum finden Sie es gut oder nicht gut, in einer Großstadt zu studieren? Okay. Hat jemand geschrieben? Dann kann man auch sagen. Yes, sir. Bitte. Lieber Radha, lieber Ram, mir geht es gut und ich hoffe, es geht euch auch gut. Ich bin die letzte Woche zu meiner Schwester gefahren. Sie studiert an der Uni in Jaipur. Sie mietete dort eine kleine Wohnung und arbeitet auch einen Teilzeitjob. Es war ein großartiger Besuch, weil wir einen Ausflug in Jaipur gemacht haben. Wir haben viele Sehenswürdigkeiten besucht und im Abend gehen wir ins Kneipe. Dort haben wir viele getanzt und Cola getrunken. Ich finde es gut, in einer großen Stadt zu studieren, weil in Stadt es viele Möglichkeiten und viele Uni gibt. Die Studenten können viele gute Jobs finden. In Stadt gibt es viele Firmen, deshalb habe ich mir auch überlegt, an einer Uni in einer großen Stadt zu studieren. Was denken? Großstadt. Großstadt. Ja. Stadt. Was denken Sie davon, gemeinsam in nächsten Ferien einen Ausflug nach Jaipur zu machen? Dann werden wir Spaß haben. Ich warte für deine Antwort. Viele Grüße, deine Ulrich. Okay, klar. Also Stadt, स्टार्टअप नहीं बोलेंगे, डी और टी एक साथ मिलते हैं तो ये समझ लो केवल लास्ट वाला ही बोलते हैं, स्टार्ट. So, liebe Ada, lieber Ram, noch jemand will was sagen? Yes, sir. Bitte. Liebes Suvit und Ravi, letzte Woche habe ich meine Schwester besucht, die in Delhi umgezogen ist. Sie studiert Rechtswissenschaften und Politik und wohnt in der Wohngemeinschaft mit anderen Studentinnen. Während 2 Tage haben wir ungefähr alle bekannten Orte besucht. Ich gerne alle. Nicht wundern, wenn möglich ist, wir alle sollten in einer Großstadt. Es gibt so viele Uni, Coaching-Zentrum, Bücherei und am Wichtigsten verschiedene Studenten von anderen Staaten. Sicherlich gibt es so viele zu wissen und Erfahrung. Nach dem Studium kann ein Mann auch hier einen neuen Job bekommen. Es gibt viele Gelegenheiten für andere Studenten. Was denkst du? Was denkt ihr? Schreibt mir bald. Ich warte auf eure Antwort. Liebe Grüße, euer Freund Ram. Okay, noch jemand? Also zuerst, Sie sagen, Sie haben besucht und was haben Sie gemacht? Ich habe letzte Woche meine Schwester in Delhi besucht. Sie studiert Medizin und wohnt in WG, in einer WG. Sie arbeitet auch Teilzeit und verdient ein bisschen. In der Großstadt gibt es viele Gelegenheiten, viele dann Plural, Gelegenheiten, zu studieren und zu arbeiten. Man
sieht vieles. Man trifft mit Studenten aus der ganzen Welt. Es gibt auch viele Freizeitangebote, wenn man sich langweilt oder gelangweilt fühlt. Gute Einrichtungen. Gute Einrichtungen, zum Beispiel Bibliothek, Internet, schaffen, also Lernatmosphäre. Ich würde mal auch nächstes Jahr mit meinem Studium vielleicht in Delhi oder in Pune beginnen. Was denkt ihr? Was denkt ihr? Bitte schreibt mir mal. Imperativ. Ich warte auf eure Antwort. Auf eure Antwort beziehungsweise Ratschläge. Viele Grüße. Euer Deepak. Also, zuerst sollten Sie sehen, an wen Sie schreiben. Liebe Ada, lieber Ram. So, दो लोगों को लिख रहे हो आप, और नीचे वाले में आपने एक साथ लिख दिया लीबे सुमित और रवि. दो जने हो गए तो लीबे, और अलग अलग किया तो आपने यहाँ दिखा दिया कि लीबे मतलब फेमिनिन है और लीबर मतलब राम है. और एक साथ जब प्लूरल हो तो लीबे एक साथ लिख सकते हैं. तो इनमें से कोई भी एक ले सकते हैं हम लोग. ये तो खैर स्मॉल लिखते ही हैं आप. फर्स्ट वाला स्मॉल होगा. Ich habe letzte Woche, ja, das ist groß natürlich, Woche meine Schwester in Delhi besucht. Sie studiert Medizin und wohnt in WG. In einer WG kann man hier schreiben. In einer WG. Wohngemeinschaft. Sie arbeitet auch Teilzeit und verdient ein bisschen davon. Davon का मतलब इस तरह से काम करने से. Davon. In der Großstadt gibt es viele Gelegenheiten zu studieren und zu arbeiten. Means पढ़ भी सकते हो और जॉब भी कर सकते हो. Man trifft mit Studenten aus der ganzen Welt. You meet people from the whole world. Es gibt auch viele Freizeitangebote. There are many free time offers. Wenn man sich gelangweilt fühlt, या wenn man sich langweilt, यहाँ पे एडजेक्टिव
बना दिया। Gute Einrichtungen, good facilities, zum Beispiel Bibliothek, Internet, schaffen Lernatmosphäre. They create learning atmosphere. Ich würde mal auch nächstes Jahr. Jahr is missing here. Nächstes Jahr mit meinem Studium vielleicht in Delhi oder in Pune beginnen. Was denkt ihr? दोनों को लिखा है इसलिए was denkt ihr? तुम लोगों का क्या सोचना है? बिटे schreibt again T because दो को लिख रहा है. Schreibt mir mal and imperative है this one. That's why imperative heißen. Ich warte auf eure Antwort. I'm waiting for your answer. beziehungsweise Ratschläge. Your answer बोले तो your advices. Viele Grüße, euer दीपक. So दीपक ने लिखा है